Ich glaube, dein Essen ist gleich weg. Ja, du musst mich nicht so blöd anglotzen. Hä? Ja, wenn dir das nicht schmeckt, dann schmeckt es ein Kätzchen. Hm? Ja, Pech gehabt, würde ich sagen. Ja, nimm dein Essen, komm, nimm. Ja, komm, nimm, Elvis. Mein Gott, bist du dusselig. So ist rein. Dann kommt der nächste. Ja. Hey. So ist ein feiner. Hm? Ja.